Anlässlich des Streits zwischen Bernd Bauer und dem Bürgermeister Michael Bauer aus Ingelfingen, Streit würde ich das jetzt auch nicht nennen, drückt es diplomatisch aus, ein paar Missverständnisse zwischen den beiden, habe ich ein kleines Lied gedichtet. Ich hoffe es gefällt euch. Gut aufpassen. Abends nach dem Biere klopft es an der Gemeinderatstüre, Nanubi sucht so früh am Abend. Es war Bernd Bauer von der TSV Mauer, er sagt verzeihen sie wenn ich frage. Sie haben doch ein Sportheim da draußen in dem Grün, Holleri, Holleri, Hollerow. Das ist aber ziemlich winzig, das haben sie wohl gesehen, Holleri, Holleri, Hollerow. Es fiel mir aufs Gesicht, ob's glauben oder nicht, jetzt weiß ich, dass ihr kleines grünes Sportheim sticht. Darauf antwortet Bürgermeister Michael Bauer, mein kleines grünes Sportheim ist super, super gut, Holleri, Holleri, Hollerow. Jetzt machen sie das mal nicht so runter, das wird ihnen tun nicht gut, Holleri, Holleri, Hollerow. Und schreien sie mir nicht ins Gesicht, sonst krieg ich gleich die Gicht. Dann hol ich meinen Untertanen und der sticht, sticht, sticht. Mein kleines grünes Sportheim steht draußen auf dem Grün, Holleri, Holleri, Hollerow.